Aus den Lautsprechern ist er schon seit Jahren verbannt. Nun verbietet der walisische Rugbyverband auch Chören das Singen des Tom Jones-Hits Delilah. Das Lied galt lange als inoffizielle Hymne der Rugby-Nationalmannschaft und wurde regelmäßig vor Spielbeginn angestimmt. Damit soll nun aber Schluss bei Spielen der Nationalmannschaft von Wales sein. Im kommenden Six Nations Turnier dürfen die Chöre das Lied nicht mehr zum Besten geben. Das gab eine Sprecherin des Stadions laut der Zeitung The Sun bekannt. Der Grund für das Verbot: der Text des Liedes aus dem Jahr 1968. Darin tötet ein Mann seine untreue Partnerin Delilah mit einem Messer und bereut die Tat anschließend. Die WRU verurteile jegliche Art von häuslicher Gewalt und begründet die Entscheidung damit, dass das Lied für einige Fans aufgrund seines Themas problematisch und beunruhigend sei. Einige Fans auf Twitter können diese Entscheidung nicht nachvollziehen und halten dieses Verbot für einen Unsinn. Schließlich müsse man dadurch auch jegliche ähnlichen Geschichten verbieten, die seit Jahrtausenden umhergehen. Tom Jones selbst äußerte sich bereits in der Vergangenheit mehrfach zum Delilah-Text. Er distanzierte sich ausdrücklich vom Protagonisten, ordnete seinen Hit als unpolitisch ein und bat darum, seine Zeilen nicht wörtlich zu nehmen.